Mein Name ist Fabian Jäger, ich bin Fachzahnarzt für Kieferorthopädie und behandle in der Zahnkultur Berlin. Schnarchen und Schlafapnoe entsteht durch einen eingeengten Rachenraum während des Schlafens. Durch die Einengung steigt der Luftwiderstand und das schlaffe Gewebe fängt an zu vibrieren und zu flattern. Dann nennt man das Schnarchen. Wenn es dazu kommt, dass das Gewebe kollabiert und die Atmung unterbrochen wird, dann wird die Sauerstoffversorgung des Körpers unterbrochen und dann spricht man von einer Schlafapnoe. Je nachdem, wie häufig das auftritt und wie lange diese Unterbrechungen der Atmung auftreten, unterscheidet man da eine leichte Form, eine mittelgradige Form und eine schwere Form. Das kommt darauf an, ob Sie wirklich nur einer der 30 Millionen deutschen Schnarcher sind oder ob Sie auch diese gefährlichen Atemaussetzer haben, die teilweise gravierende medizinische Folgen haben. Patienten mit Schlafapnoe haben eine reduzierte Lebenserwartung, weil das mit einem hohen Blutdruck vergesellschaftet ist und auch einem hohen Risiko, Schlaganfälle zu erleiden. Die Diagnosestellung der Schlafapnoe erfolgt durch einen Facharzt, also zum Beispiel den Lungenfacharzt oder den spezialisierten Hals-Nasen-Ohrenarzt. Aber es gibt so ein paar Faktoren, die einen darauf hindeuten können. Also eigentlich, man kann so pauschal sagen, wenn diese drei Aussagen auf Sie zutreffen, dann macht es Sinn, sich vielleicht mal beim Schlafmediziner vorzustellen. Erstens, Sie schnarchen. Zweitens, Ihr Partner bemerkt während des Schlafens akustische Atemaussetzer. Und drittens, Sie leiden tagsüber stark unter Müdigkeit, vielleicht sogar regelmäßig unter Sekundenschlaf. Dann sollte man sich das mal anschauen lassen. Schlafmedizinisch fortgebildete Zahnärzte und Kieferorthopäden haben die Möglichkeit, mit einer speziellen Schiene, einer sogenannten Unterkiefervorschubschiene, den Rachenraum zu öffnen. Und dadurch sinkt der Luftwiderstand und sowohl das Schnarchen als auch die Schlafapnoe kann therapiert werden. Das kommt jetzt darauf an, ob Sie wirklich nur schnarchen oder ob Sie vielleicht vermuten, auch diese gefährlichen Atemaussetzer zu haben. Wenn Sie nur schnarchen, können Sie sich theoretisch direkt beim Schlafzahnmediziner, also beim Zahnarzt oder beim Kieferorthopäden vorstellen. Ansonsten würde ich Ihnen empfehlen, nicht gleich zum Zahnarzt zu laufen, sondern zuerst beim Schlafmediziner vorstellig zu werden, der dann untersuchen kann, ob Sie diese gefährlichen Atemaussetzer haben, wo das herkommt und ob diese Schienentherapie überhaupt eine Option für Sie darstellt zur Behandlung. Wir bieten die Behandlung von Patienten mit Schnarchen oder Schlafapnoe an den Standorten in Karlshorst und Adlershof an. Ich danke.